Ein weiterer Rudelsack, der bei Peep mit dabei ist, ist diese schottische Small Pipe. Im Gegensatz zur Great Highland Back Pipe erklingt dieser Rudelsack hier wesentlich leiser, ungefähr eine Oktave tiefer. Er wird mit dem Blasebald mit Luft befüllt und diese Small Pipe hier im Speziellen hat vier Bordune. Man kann sie sowohl mit einem A-Chanter als auch mit einem D-Chanter spielen. Es ist ein Kombinationsset und im Charter und auch in den Drones sind ausschließlich Cane Reads verbaut. Gebaut hat das Instrument Chemischmur, wunderschöner Sound und definitiv sowohl in echt als auch bei Peep einer meiner Lieblingssounds. Untertitelung des ZDF für funk, 2017